Ich werde mich einfach nur dazusetzen, ihm ein bisschen Gesellschaft leisten. Nein, nein, das wird nicht gehen. Wir machen es so, du bist mein neuer Freund und möchtest ein bisschen pokern. Na schön, aber ich bin ein ziemlich schlechter Spieler. Blödsinn. Warum hat mir erzählt, dass du sehr gut spielen würdest? Mein Anteil beträgt 25%. Okay. Gut. Komm. Gentlemen, das ist mein Freund Michael. Hallo. Guten Abend, Michael. Michael. Hi. Seid nett zu ihm und lasst ihm genug Geld, dass er mich noch zum Frühstück einladen kann. Viel Glück, Schatz. Bis nachher. Komm, nimm dir einen Stuhl, Mike. Okay. Okay, wir spielen Chicago. Weißt du, wie das geht? Lieber noch mal erklären. Ein Stud-Poker. Höchste Peak gewinnt den Pot. Okay, verstehe. Ich versuch's einfach mal. Okay. Deine Chips. Oh, danke. Okay. Du bist dran, Murph. Oh ja, entschuldige. Ich gehe mit. Ich bringe 5. Oh, ist ja hart. Ganz schön mutig. Worm und ich sind in unseren alten Rhythmus zurückgefallen. Wir holen unsere alten Tricks aus der Schublade. Damit würden wir in der Stadt niemals durchkommen. Wir geben uns Zeichen, positionieren Chips, stellen Fallen und sowas alles. Ich könnte auf Anhieb das Spiel machen. Aber in diesem Raum gibt es kein Risiko. Man könnte natürlich Worms Fingerfertigkeit für unmoralisch halten. Aber wie sagte Bill Jones so schön, es ist unmoralisch, wenn man einem Dummkopf sein Geld nicht abnimmt. Schon beim kleinen Latinum bringen sie es dir bei. Caveat emptor. Ich werde nochmal erhöhen. Ich hab das Boot. Ich glaube, der König ist drüber. Wow, das tut weh. Schon wieder verloren, Batch. Aus Worm ist ein richtiger Künstler geworden. Sortiert die Schlechten raus, nimmt sie auf. Overhand Run-Ups, Double Duke. Seine Technik ist perfekt. Manchmal übertreibt er es. Dann muss ich das Spiel durch Passen unterbrechen, damit es nicht so offensichtlich wird. Schade, das war's. Wer gibt? Trotzdem spielt er sehr überzeugend den Verlierer. Ich hab nichts. Flush. Ist weniger als mein Full House. 3 Damen, 2 Asse. Oh. Wie? Weißt du was? Ich scheiß auf dein ewiges Glück und deine Boote, klar? Hey. Wie mein Onkel schon gesagt hat, wenn das Geld alle ist, sollte man lieber aufhören. Viel Vergnügen noch, ihr Arschlöcher steckt doch alle unter einer Decke. Murph! Hey, du bist hier jederzeit willkommen. Dein Geld ist hier in guten Händen. Nimm's nicht so schwer. Du weißt doch, Pech im Spiel, Glück in der Liebe. Wie sieht's aus? Wollt ihr noch weiterspielen? War das der letzte? Ja, Schluss für heute. Wie haben wir das gemacht? Oh, da lacht mein Herz. Die Penner haben's verdient. Okay, 300, dein Anteil. Vielen Dank, meine Herren. Hey, du warst gut, du warst sehr gut. Wann wiederholen wir das Ganze? Nein, nein, das war eine einmalige Sache. Und das auch bloß, weil ich dir... Vergiss es. In 2 Wochen. In 2 Wochen? Ja. Okay. Okay, hey, vielen Dank nochmal. Ja, danke. Lass das. Ich hab's wenigstens versucht. Mach's gut. Woher wusstest du, dass ich kommen werde? Ganz einfach. Wer ist dein Lieblingsschauspieler? Clint Eastwood. Der Outlaw Josie Wells aus Der Texaner, der hat auch niemals einen Freund im Stich gelassen.